Die kleine Meerjungfrau Ein Märchen von Hans-Christian Andersen Weit draußen im Meer ist das Wasser so blau wie die Blüten der schönsten Kornblume und so klar wie das reinste Glas. Aber es ist sehr tief, tiefer als irgendein Ankertau reicht. Viele Kirchtürme müssten aufeinander gestellt werden, um vom Grunde bis über das Wasser zu reichen. Nun muss man aber nicht glauben, dass da nur der nackte weiße Sandboden sei. Nein, da wachsen die wunderbarsten Bäume und Pflanzen mit so geschmeidigen Stielen und Blättern, dass sie sich bei der geringsten Bewegung des Wassers rühren, gerade als ob sie lebten. Alle Fische, kleine und große, schlüpfen zwischen den Zweigen hindurch, genauso wie hier oben die Vögel in der Luft. An der allertiefsten Stelle liegt das Meerkönigsschloss. Die Mauern sind von Korallen und die langen Spitzenfenster vom allerklarsten Bernstein. Aber das Dach bilden Muscheln, die sich öffnen und schließen, je nachdem, wie das Wasser strömt. Das sieht herrlich aus, denn in jeder liegen strahlende Perlen. Eine einzige würde der Krone einer Königin zur Zierde gereichen. Der Meerkönig war seit vielen Jahren Witwer gewesen, während seine alte Mutter bei ihm wirtschaftete. Sie war eine kluge Frau, aber stolz auf ihren Adel. Deshalb trug sie zwölf Austern auf dem Schwanze, die anderen vornehmen durften nur sechs tragen. Sonst verdiente sie großes Lob, besonders, weil sie sich so sehr um die kleinen Meerprinzessinnen kümmerte. Es waren sechs schöne Kinder, aber die jüngste war die schönste von allen. Ihre Haut war so fein wie ein Rosenblatt, ihre Augen so blau wie der tiefste See. Aber wie all die anderen hatte sie keine Füße. Ihr Körper endete in einem Fischschwanz. Den lieben langen Tag konnten sie unten im Schloss in den großen Seelen spielen, wo aus den Wänden lebendige Blumen wuchsen. Die großen Bernsteinfenster wurden aufgemacht und die Fische schwammen zu ihnen herein, wie bei uns die Schwalben hereinfliegen, wenn wir die Fenster öffnen. Die Fische schwammen gerade zu den Prinzessinnen, fraßen ihn aus der Hand und ließen sich streicheln. Draußen vor dem Schloss war ein großer Garten mit feuerroten und dunkelblauen Bäumen. Die Früchte strahlten wie Gold und die Blumen wie brennendes Feuer. Die Erde selbst war der feinste Sand. Über dem Ganzen lag ein eigentümlich blauer Schein. Man hätte eher glauben mögen, man stehe hoch in der Luft und habe nur den Himmel über und unter sich. Bei Windstille konnte man die Sonne sehen. Sie erschien wie eine Purpurblume, aus deren Kelch alles Licht ausströmte. Eine jede der kleinen Prinzessinnen hatte einen kleinen Fleck im Garten, wo sie graben und pflanzen konnte, wie es ihr gefiel. Die eine gab ihrem Blumenfleck die Gestalt eines Wales. Einer anderen gefiel es besser, dass der Ihrige einem kleinen Meerweib glich. Aber die Jüngste machte den Ihrigen ganz rund, der Sonne gleich, und hatte nur Blumen rot wie diese. Sie war ein besonderes Kind, still und nachdenklich. Und während die anderen Schwestern mit den seltsamen Sachen, die sie in gestrandeten Schiffen gefunden hatten, Start machten, wollte sie außer den roten Blumen, die der Sonne glichen, nur eine hübsche kleine Statue haben. Es war ein schöner Knabe, aus weißem Marmor gehauen, durch die Brandung auf den Meeresgrund gespürt. Sie pflanzte bei der Statue eine rosenrote Trauerweide. Die wuchs herrlich, und ihre frischen Zweige hingen darüber, zum blauen Sandboden hinunter, wo der Schatten violett und gleich den Zweigen in Bewegung war. Es sah aus, als ob die Zweige und die Wurzeln miteinander spielten und sich küßten. Es gab für sie keine größere Freude, als von den Menschen dort oben zu hören. Die alte Großmutter mußte alles erzählen, was sie von Schiffen und Städten, Menschen und Tieren wußte. Besonders schön erschien es ihr, daß oben auf der Erde die Blumen dufteten. Das taten sie auf dem Grund des Meeres nicht. Daß die Wälder grün wären, und daß die Fische dort auf den Bäumen so laut und herrlich singen könnten. Die kleinen Vögel, die die Großmutter Fische nannte, denn sonst konnten die Kinder sie nicht verstehen, da sie noch keinen Vogel gesehen hatten. Wenn ihr euer 15. Jahr erreicht habt, sagte die Großmutter, dann sollt ihr die Erlaubnis erhalten, aus dem Wasser im Port zu tauchen, im Mohnenschein auf den Klippen zu sitzen und die großen Schiffe, die vorbeisegeln, zu sehen und Wälder und Städte. Im kommenden Jahr wurde die eine der Schwestern 15 Jahre alt. Da war eine immer ein Jahr jünger als die andere. Die Jüngste von ihnen hatte also noch volle fünf Jahre zu warten, bevor sie aus dem Grund des Meeres hinaufkommen und sehen konnte, wie es bei uns aussieht. Aber die eine versprach, der anderen zu erzählen, was sie gesehen, was sie am ersten Tag am schönsten gefunden habe. Denn ihre Großmutter erzählte ihnen nicht genug, da war noch so vieles, worüber sie Auskunft haben wollten. Keine aber war so voller Sehnsucht wie die Jüngste, gerade sie, die noch die längste Zeit zu warten hatte und die so still und gedankenvoll war. Manche Nacht stand sie am offenen Fenster und sah durch das dunkelblaue Wasser empor, wie die Fische ihre Flossen und Schwänze bewegten. Mond und Sterne konnte sie sehen. Freilich schienen sie ganz bleich, aber durch das Wasser sahen sie weit größer aus als vor unseren Augen. Zog dann etwas einer schwarzen Wolke gleich vorbei, so wusste sie, dass es ein Wal war, der über ihr schwamm, oder auch ein Schiff mit vielen Menschen. Die dachten sicher nicht daran, dass eine liebliche kleine Meerjungfrau ihre weißen Hände zum Kiel emporstreckte. Nun war also die älteste Prinzessin 15 Jahre alt und durfte an die Meeresfläche hinaufsteigen. Als sie zurückkehrte, hatte sie hunderterlei Dinge zu erzählen, aber das Schönste, sagte sie, sei, im Mondschein auf einer Sandbank in der ruhigen See zu liegen und die Küste mit der großen Stadt zu betrachten, wo die Lichter gleich hundert Sternen blinken, die Musik und den Lärm und das Geräusch von Wagen und Menschen zu hören, die vielen Kirchtürme und anderen Turmspitzen zu sehen und das Läuten der Glocken zu hören. Gerade weil sie nicht da hinauf gelangen konnte, sehnte die Jüngste sich am allermeisten nach alledem. Oh, wie horchte die Jüngste Schwester auf und wenn sie abends am offenen Fenster stand und durch das dunkelblaue Wasser emporblickte, gedachte sie der großen Stadt mit all den Geräuschen und dann glaubte sie, die Kirchenglocken bis zu sich herunterläuten zu hören. Im folgenden Jahr erhielt die zweite Schwester Erlaubnis, durch das Wasser emporzusteigen und zu schwimmen, wohin sie wollte. Sie tauchte auf, ebenfalls als die Sonne unterging, und dieser Anblick, fand sie, war das Schönste. Der ganze Himmel habe wie Gold ausgesehen, sagte sie, und die Wolken, ja, deren Schönheit konnte sie nicht genug beschreiben. Rot und Violett waren sie über ihr dahingesegelt, aber weit schneller als diese flog, einem langen weißen Schleier gleich, ein Schwarm wilder Schwäne über das Wasser hin, wo die Sonne stand. Sie schwammen ihr entgegen, aber die Sonne sank, und der Rosenschein erlosch auf der Meeresfläche und den Wolken. Das Jahr darauf kam die dritte Schwester hinauf. Sie war die mutigste von allen. Deshalb schwamm sie einen breiten Fluss aufwärts, der in das Meer mündete. Lieblich grüne Hügel mit Weinranken, erblickte sie. Schlösser und Gehöfte schimmerten durch prächtige Wälder. Sie hörte, wie die Vögel sangen, und die Sonne schien so warm, dass sie oft unter das Wasser tauchten musste, um ihr brennendes Antlitz abzukühlen. In einer kleinen Bucht traf sie eine Schar kleiner Menschenkinder. Ganz nackt liefen sie herum und plätscherten im Wasser. Sie wollte mit ihnen spielen, aber sie liefen erschrocken davon, und es kam ein kleines, schwarzes Tier. Das war ein Hund, aber sie hatte noch nie einen Hund gesehen, der bellte sie so erschrecklich an, dass ihr bange wurde, und sie die offene See zu erreichen suchte. Aber nie konnte sie die prächtigen Wälder, die grünen Hügel und die niedlichen Kinder vergessen, die im Wasser schwimmen konnten, obgleich sie keine Flossen hatten. Die vierte Schwester war nicht so kühn. Sie blieb draußen, mitten im wilden Meer, und erzählte, dass es gerade dort am schönsten sei. Man sehe ringsumher viele Meilen weit, und der Himmel stehe wie eine Glasglocke darüber. Schiffe hatte sie gesehen, aber nur in der Ferne. Sie sahen wie Strandmöwen aus, und die postierlichen Delfine hatten Purzelbäume geschlagen und die großen Wale aus ihren Nasenlöchern Wasser emporgespritzt, sodass es ausgesehen hatte wie hunderte von Springbrunnen. Nun kam die Reihe an die fünfte Schwester. Ihr Geburtstag fiel gerade in den Winter, und deshalb sah sie, was die anderen das erste Mal nicht gesehen hatten. Die See nahm sich ganz grün aus, und ringsumher schwammen große Eisberge. Ein jeder See wie eine Perle aus, sagte sie, und wäre doch weit größer als die Kirchtürme, die die Menschen bauen. Sie zeigten sich in den sonderbarsten Gestalten und glänzten wie Diamanten. Sie hatte sich auf einen der allergrößten gesetzt, und alle Segler kreuzten erschrocken draußen herum, wo sie saß und den Wind mit ihren langen Haarspielen ließ. Aber gegen Abend hatte sich der Himmel mit Wolken überzogen. Es blitzte und donnerte, während die schwarze See die großen Eisblöcke hoch emporhob und sie beim roten Blitz erglänzen ließ. Auf allen Schiffen nahm man die Segel ein. Da war eine Angst und ein Grauen. Aber sie saß ruhig auf ihrem schwimmenden Eisberg und sah die blauen Blitzstrahlen im Zickzack in die schwimmende See fahren. Das erste Mal, wenn eine der Schwestern über das Wasser empor kam, war eine jede entzückt über das Neue und Schöne, was sie erblickte. Aber da sie nun als erwachsene Mädchen Erlaubnis hatten, hinaufzusteigen, wann sie wollten, wurde es ihnen gleichgültig. Sie sehnten sich wieder nach Hause, und nach Verlauf eines Monats sagten sie, dass es da unten bei ihnen am allerschönsten sei, und da sei man so hübsch zu Hause. In mancher Abendstunde nahmen die fünf Schwestern einander an den Armen und tummelten sich in einer Reihe über dem Wasser. Herrliche Stimmen hatten sie, schöner als irgendein Mensch, und wenn dann ein Sturm im Anzug war, so dass sie vermuten konnten, dass ein Schiff untergehen würde, schwammen sie vor den Schiffen her und sangen so lieblich, wie schön es auf dem Krone des Meeres sei, und baten die Seeleute, sich nicht zu fürchten, da hinunter zu kommen. Aber die konnten die Worte nicht verstehen und glaubten, es sei der Sturm, und sie bekamen auch die Herrlichkeiten dort unten nicht zu sehen, denn wenn das Schiff sank, ertranken die Menschen und kamen nur als Tote zu des Meerkönigs schloss. Wenn die Schwestern so des Abends Arm in Arm durch das Wasser hinaufstiegen, dann stand die kleine Schwester ganz allein und sah ihnen nach, und es war ihr, als ob sie weinen müsste. Aber eine Meerjungfrau hat keine Tränen, und darum leidet sie weit mehr. Ach, wäre ich doch 15 Jahre alt, sagte sie, ich weiß, dass ich die Welt dort oben und die Menschen, die dort wohnen und bauen, recht lieb haben werde. Endlich war sie nun 15 Jahre alt. Sieh, nun bist du erwachsen, sagte die Großmutter, die alte Königin Witwe. Komm, nun lass mich dich schmücken, gleich deinen anderen Schwestern. Und sie setzte ihr einen Kranz weißer Lilien auf das Haar, aber jedes Blatt in der Blüte war eine halbe Perle, und die Alte ließ acht große Austern sich im Schwanze der Prinzessin festklemmen, um ihren hohen Rang zu zeigen. Das tut weh, sagte die kleine Meerjungfrau. Ja, man muss leiden, wenn man schön sein will, sagte die Alte. Oh, sie hätte gern all diese Pracht abschütteln und den schweren Kranz ablegen mögen. Ihre roten Blumen im Garten kleideten sie besser, aber sie wagte es nun nicht zu ändern. Lebt wohl, sprach sie, und stieg leicht und klar wie eine Blase durch das Wasser empor. Die Sonne war eben untergegangen, als sie den Kopf über das Wasser erhob, aber alle Wolken glänzten noch wie Rosen und Gold, und inmitten der blassroten Luft strahlte der Abendstern so hell und schön, die Luft war mild und frisch und das Meer ganz still. Da lag ein großes Schiff mit drei Masten, ein einziges Segel war nur aufgezogen, denn es rührte sich kein Lüftchen, und ringsumher im Tauwerk und auf den Stangen saßen Matrosen. Da war Musik und Gesang, und wie der Abend dunkler ward, wurden hunderte von bunten Laternen angezündet. Sie sahen aus, als ob die Flaggen aller Völker in der Luft wehten. Die kleine Meerjungfrau schwamm gerade bis zum Kajütenfenster hin, und jedes Mal, wenn sie das Wasser emporhob, konnte sie durch die spiegelklaren Fensterscheiben blicken, wo so viele geputzte Menschen standen, aber der schönste war doch der junge Prinz mit den großen schwarzen Augen. Er war sicher nicht mehr als 16 Jahre alt, heute war sein Geburtstag, und deshalb gab es all die Pracht. Die Matrosen tanzten auf dem Verdeck, und als der junge Prinz hinaustrat, stiegen über 100 Raketen in die Luft, die leuchteten wie der helle Tag, so dass die kleine Meerjungfrau erschrak und unter das Wasser taugte. Aber sie steckte bald den Kopf wieder hervor, und da war es gerade, als ob alle Sterne des Himmels zu ihr herunterfielen. Nie hatte sie ein Feuerwerk gesehen. Große Sonnensoten, prächtige Feuerfische schwangen sich in der blauen Luft, und alles glänzte in der klaren, stillen See wieder. Auf dem Schiffe selbst war es so hell, dass man jedes kleine Tau und um wie viel mehr die Menschen sehen konnte. Oh, wie war doch der junge Prinz hübsch! Und er drückte den Leuten die Hände und lächelte, während in der herrlichen Nacht die Musik erklang. Es wurde spät, aber die kleine Seejungfrau konnte ihre Augen nicht von dem Schiff und dem schönen Prinzen wenden. Die bunten Laternen wurden ausgelöscht, aber tief unten im Meer summte und brummte es. Inzwischen saß sie auf dem Wasser und schaukelte auf und nieder, so dass sie in die Kajüte hineinblicken konnte. Aber das Schiff bekam mehr Fahrt, und ein Segel nach dem anderen breitete sich aus. Nun gingen die Wogen stärker. Große Wolken zogen auf, es blitzte in der Ferne. Oh, es würde ein erschreckliches Unwetter werden, deshalb nahmen die Matrosen die Segel ein. Das große Schiff schaukelte in fliegender Fahrt auf der wilden See. Das Wasser erhob sich gleich großen schwarzen Bergen, die sich über die Masten zu wälzen drohten. Aber das Schiff tauchte einem Schwan gleich zwischen den hohen Wogen nieder und ließ sich wieder auf die aufgestürmten Wasser heben. Der kleine Meerjungfrau schien es gerade eine recht lustige Fahrt zu sein, aber die Seeleute dachten anders. Das Schiff knackte und krachte, die dicken Planken bogen sich bei den starken Stößen, die die See dem Schiff versetzte. Der Mast brach mittendurch, als ob er ein Rohr wäre, und das Schiff schwankte von einer Seite zur anderen, während das Wasser in den Raum eindrang. Nun sah die kleine Meerjungfrau, dass sie in Gefahr waren. Sie musste sich selbst vor Balken und Schiffs trümmern, die auf dem Wassertrieben in Acht nehmen. Einen Augenblick war es so stockdunkel, dass sie nicht das Mindeste wahrnehmen konnte, aber wenn es dann blitzte, wurde es wieder so hell, dass sie alle auf dem Schiff erkennen konnte. Besonders suchte sie den jungen Prinzen, und sie sah ihn, als das Schiff auseinander brach, in das tiefe Meer versinken. Zuerst wurde sie ganz vergnügt, denn nun kam er zu ihr hinunter, aber da gedachte sie, dass die Menschen nicht im Wasser leben können und dass er nicht anders als tot zum Schloss ihres Vaters hinunter gelangen konnte. Nein, sterben, das durfte er nicht, deshalb schwamm sie hin zwischen Balken und Planken, die auf der See trieben, und vergaß völlig, dass diese sie hätten zerquetschen können. Sie tauchte tief unter das Wasser und stieg wieder hoch zwischen den Bogen empor und gelangte am Ende hin zu dem jungen Prinzen, der in der stürmenden See kaum mehr schwimmen konnte. Seine Arme und Beine begannen zu ermatten, die schönen Augen schlossen sich, er hätte sterben müssen, wäre nicht die kleine Meerjungfrau hinzugekommen. Sie hielt seinen Kopf über dem Wasser empor und ließ sich dann mit ihm von den Bogen treiben, wohin sie wollten. Am Morgen war das böse Wetter vorüber, von dem Schiff war kein Spahn mehr zu erblicken, die Sonne stieg rot und glänzend aus dem Wasser, es war, als ob dadurch des Prinzen Wangen Leben erhielten, aber seine Augen blieben geschlossen. Die Meerjungfrau küßte seine hohe, schöne Stirn und strich sein nasses Haar zurück. Es kam ihr vor, als gleiche er der Marmastatur unten in ihrem kleinen Garten. Sie küßte ihn wieder und wünschte, dass er doch leben möchte. Nun erblickte sie vor sich das feste Land, hohe blaue Berge, auf deren Gipfeln der weiße Schnee erglänzte, als wären es Schwäne, die dort liegen. Unten an der Küste waren herrliche grüne Wälder und vorn lag eine Kirche oder ein Kloster, das wußte sie nicht recht, aber ein Gebäude war es. Zitronen und Orangenbäume wuchsen im Garten und vor dem Tor standen hohe Palmen. Die See bildete hier eine kleine Bucht, die war windstill, aber sehr tief bis zur Klippe, wo der weiße feine Sand aufgespült war. Dorthin schwamm sie mit dem schönen Prinzen, legte ihn in den Sand und sorgte besonders dafür, dass der Kopf hoch lag, im warmen Sonnenschein. Nun läuteten die Glocken in dem großen weißen Gebäude und es kamen viele junge Mädchen durch den Garten. Da schwamm die kleine Meerjungfrau weiter hinaus, hinter einige hohe Steine, die aus dem Wasser ragten, legte Meerschaum auf ihr Haupt und ihre Brust, so dass niemand ihr kleines Antlitz sehen konnte, und dann passte sie auf, wer zu dem armen Prinzen kommen würde. Es ging nicht lange, bis ein junges Mädchen kam, sie schien sehr zu erschrecken, aber nur einen Augenblick, dann holte sie mehrere Menschen und die Meerjungfrau sah, dass der Prinz zum Leben zurückkehrte und dass er ringsum alle anlächelte, aber zu ihr hinaus lächelte er nicht, er wusste ja auch nicht, dass sie ihn gerettet hatte. Sie fühlte sich sehr Wasser und kehrte heim zum Schloss ihres Vaters. Immer war sie still und nachdenklich gewesen, aber nun wurde sie es noch mehr. Die Schwestern fragten sie, was sie das erste Mal dort oben gesehen habe, aber sie erzählte nichts. Manchen Abend und manchen Morgen stieg sie da hinauf, wo sie den Prinzen verlassen hatte. Sie sah, wie die Früchte des Gartens reiften und abgepflückt wurden. Sie sah, wie der Schnee auf den hohen Bergen schmolz, aber den Prinzen erblickte sie nicht. Da war ihr einziger Trost, in ihrem kleinen Garten zu sitzen und ihre Arme um die schöne Marmorstatue zu schlingen, die dem Prinzen glich, aber ihre Blumen pflegte sie nicht. Die wuchsen wie in einer Wildnis über die Gänge hinaus und flochten Zuletzt konnte sie es nicht länger aushalten, sondern sagte es einer ihrer Schwestern und da bekamen es gleich alle anderen zu wissen, aber auch niemand sonst als diese und ein paar andere Meerjungfrauen, die es nicht weiter sagten, außer ihren nächsten Freundinnen. Eine von ihnen wusste Bescheid, wer der Prinz war. Sie hatte auch das Fest auf dem Schiff gesehen und wusste auch, woher er war und Prinzessinnen und einander die Arme um die Schulter legend, stiegen sie in einer langen Reihe aus dem Meer empor, gerade da, wo, wie sie wussten, das Schloss des Prinzen lag. Das war aus hellgelben, glänzenden Steinen gebaut, mit großen Marmorttreppen, deren eine gerade an das Meer hinunter reichte. Prächtige vergoldete Kuppeln erhoben sich über dem Dach und zwischen den Säulen, die um das Gebäude herum liefen, standen Marmorstatuen, die sahen aus, als lebten sie. Durch das klare Glas in den hohen Fenstern blickte man in die prächtigsten Seele hinein, wo köstliche seidene Vorhänge und Teppiche aufgehängt und alle Wände mit großen Gemälden geziert waren. Es war ein wahres Vergnügen, sie zu betrachten. Mitten in dem größten Saal plätscherte ein großer Springbrunnen. Seine Strahlen stiegen hoch hinauf gegen die Glaskuppel in der Decke, durch die die Sonne auf das Wasser und die schönen Pflanzen schien, die in dem großen Becken wuchsen. Nun wusste sie, wo er wohnte, und dort war sie manchen Abend und manche Nacht auf dem Wasser. Sie schwamm dem Lande weit näher, als eine der anderen es gewagt hatte. Ja, sie ging den schmalen Kanal ganz hinauf, unter dem prächtigen Marmoraltern, welcher einen langen Schatten über das Wasser hin warf. Hier saß sie und betrachtete den jungen Prinzen, der glaubte, er sei ganz allein in dem hellen Mondenschein. Sie sah ihn manchen Abend mit Musik in seinem prächtigen Boote segeln, worauf die Flaggen wehten. Sie Jemand ihn sah, so glaubte er, es sei ein Schwan, der die Flügel ausbreitete. Sie hörte in mancher Nacht, wenn die Fischer mit Fackeln auf der See waren, dass sie viel Gutes von dem jungen Prinzen erzählten und es freute sie, dass sie sein Leben gerettet hatte, als mehr und mehr fing sie an, die Menschen gern zu haben, mehr und mehr wünschte sie, zu ihnen hinaufsteigen zu können, deren Welt ihr weit größer zu sein schien als die ihrige. Sie konnten ihr auf Schiffen über das Meer fliegen, auf die hohen Berge hoch über den Wolken steigen und die Länder, die sie besaßen, erstreckten sich mit Wäldern und Feldern weiter, als ihre Blicke reichten. Da war so vieles, was sie zu wissen wünschte, aber die Schwestern wussten ihr nicht alles zu beantworten, deshalb fragte sie die alte Großmutter und diese kannte die Welt da oben recht gut, die sie sehr richtig die Länder über den Meer nannte. Wenn die Menschen nicht ertrinken, fragte die kleine Meerjungfrau, können sie dann ewig leben, sterben sie nicht wie wir unten im Wasser? Ja, sagte die alte, sie müssen auch sterben und ihre Lebenszeit ist sogar noch kürzer als die unsere. Wir können 300 Jahre alt werden, aber wenn wir dann aufhören zu sein, so werden wir nur zu Schaum auf dem Wasser, haben nicht einmal ein Grab hier unten bei unseren Lieben. Wir haben keine unsterbliche Seele, wir erhalten nie wieder Leben, wir sind gleich dem grünen Schilf, ist dies einmal geschnitten, so kann es nicht wieder grünen. Die Menschen dagegen haben eine Seele, die ewig lebt, lebt, nachdem der Körper zu Erde geworden ist, sie steigt durch die klare Luft empor, hinauf zu den glänzenden Sternen. So wie wir aus dem Wasser auftauchen und die Länder der Menschen erblicken, so fliegen sie zu unbekannten herrlichen Orten, die wir nie zu sehen bekommen. Warum bekamen wir keine unsterbliche Seele, fragte die kleine Meerjungfrau betrübt, ich möchte meine hunderte von Jahren, die ich zu leben habe, dafür geben, um nur einen Tag ein Mensch zu sein und später teilzuhaben an der himmlischen Welt. Daran musst du nicht denken, sagte die Alte, wir fühlen uns weit glücklicher und besser als die Menschen dort oben. Ich werde also sterben und als Schaum auf dem Meer treiben, nicht die Musik der Wogen hören, die schönen Blumen und die rote Sonne sehen? Kann ich denn gar nichts tun, um eine unsterbliche Seele zu gewinnen? Nein, sagte die Alte, nur wenn ein Mensch dich so lieben würde, dass du ihm mehr als Vater und in die Deine gelegen ließe mit dem Versprechen der Treue hier und in alle Ewigkeit, dann flösse seine Seele in deinen Körper über und auch du erhieltest Anteil an der Glückseligkeit der Menschen. Er gebe dir Seele und behielte doch seine eigene, aber das kann nie geschehen. Was hier im Meere gerade schön ist, dein Fischschwanz, finden sie dort oben auf der Erde hässlich, sie verstehen es nun nicht besser, man muss dort zwei plumpe Stützen haben, die sie Beine nennen, um schön zu sein. Da seufzte die kleine Meerjungfrau und sah betrübt auf ihren Fischschwanz. Lass uns froh sein, sagte die Alte, hüpfen und springen wollen wir in den 300 Jahren, die wir zu leben haben. Das ist wahrlich eine lange Zeit. Später kann man um so besser ausruhen. Heute Abend werden wir Hofball haben. Das war auch eine Pracht, wie man sie nie auf Erden erblickt. Die Wände und die Decke des großen Tanzsaales waren von dickem, aber klarem Glase. Mehrere hundert ungeheure Muscheln, rosenrote und grasgrüne, standen zu jeder Seite in Reihen mit einem blau brennendem Feuer, welches den ganzen Saal beleuchtete und durch die Wände hinausschien, so daß die See draußen ganz beleuchtet war. Man konnte all die unzähligen Fische sehen, große und kleine, die gegen die Glasmauern hinschwammen. Auf einigen glänzten die Schuppen purpurrot, auf anderen erschienen sie wie Silber und Gold. Mitten durch den Saal floss ein breiter Strom und auf diesem tanzten die Seemänner und Erde nicht. Die kleine Meerjungfrau sang am schönsten von ihnen allen, man klatschte ihr Beifall und einen Augenblick fühlte sie eine Freude in ihrem Herzen, denn sie wußte, daß sie die schönste Stimme von allen auf der Erde und im Meer hatte. Aber bald gedachte sie wieder der Welt oben über sich, sie konnte den hübschen Prinzen und ihren Kummer, daß sie keine unsterbliche Seele wie er besaß nicht vergessen. Deshalb schlich sie sich aus ihres Vaters Schloss hinaus und während alles drinnen Gesang und Frohsinn war, saß sie betrübt in ihrem kleinen Garten. Da hörte sie ein Waldhorn durch das Wasser ertönen und sie dachte, nun segelt er sicher dort oben, er, den ich mehr liebe als Vater und Mutter, er, an dem all mein Denken hängt und in dessen Hand ich meines Lebens Glück legen möchte. Alles will ich wagen, um ihn und eine unsterbliche Seele zu gewinnen. Während meine Schwestern dort in meines Vaters Schloss tanzen, will ich zur Meerhexe gehen, vor der ich mich immer gefürchtet habe, aber sie kann mir vielleicht raten und helfen. Nun ging die kleine Meerjungfrau aus ihrem Garten nach dem brausenden Mahlstrom hinaus, hinter dem die Hexe wohnte. Den Weg hatte sie früher nie zurückgelegt, da wuchsen keine Blumen, kein Seegras, nur der nackte graue Sandboden erstreckte sich zum Mahlstrom hin, wo das Wasser gleich brausenden Mühlrädern herumwirbelte und alles, was er erfasste, mit sich in die Tiefe riss. Zwischen diesen zermahlenden Wirbeln musste sie hindurch, um in das Reich der Meerhexe zu gelangen, und hier war ein langes Stück kein anderer Weg als über warmen sprudelnden Schlamm, den die Hexe ihr Torfmoor nannte. Dahinter lag ihr Haus, mitten in einem seltsamen Walde. Alle Bäume und Büsche waren Polypen, halb Tier, halb Pflanze. Sie sahen aus wie hundertköpfige Schlangen, die aus der Erde wuchsen. Alle Zweige Glied um Glied bewegten sie sich, von der Wurzel bis zur äußersten Spitze. Alles, was sie im Meer erfassen konnten, umschlangen sie fest und ließen es nie wieder los. Die kleine Meerjungfrau blieb ganz erschrocken stehen. Ihr Herz pochte vor Furcht, fast wäre sie umgekehrt, aber da dachte sie an den Prinzen und an die Seele und bekam neuen Mut. Ihr langes fliegendes Haar band sie fest um den Kopf, damit die Polypen sie nicht daran ergreifen konnten. Beide Hände legte sie über ihre Brust zusammen und schoss so davon, wie der Fisch durch das Wasser schießen kann, zwischen den hässlichen Polypen hindurch, die ihre geschmeidigen Arme und Finger hinter ihr her streckten. Sie sah, wie jeder von ihnen etwas ergriffen hatte und es festiert, wie mit See umgekommen und tief hinunter gesunken waren, lugten als weiße Gerippe aus den Armen der Polypen hervor. Schiffsruder und Kisten hielten sie fest, Knochen von Landtieren und ein kleines Meerweib, welches sie gefangen und erwürgt hatten. Das war ihr fast das schrecklichste. Nun kam sie zu einem großen sumpfigen Platz im Walde, wo große fette Wasserschlangen sich wälzten war ein Haus von weißen Knochen gestrandeter Menschen errichtet. Da saß die Meerhexe und ließ eine Kröte aus ihrem Munde fressen, gerade wie die Menschen einem kleinen Kanarienvogel Zucker zu essen geben. Die hässlichen fetten Wasserschlangen nannte sie ihre Küchlein und ließ sie sich auf ihrer großen schwammigen Brust wälzen. Ich weiß schon, was du willst, sagte die Meerhexe. Es ist zwar dumm von dir, doch sollst du deinen Willen haben, denn er wird dich ins Unglück stürzen, meine schöne Prinzessin. Du willst gern deinen Fischschwanz los sein und stattdessen zwei Stummel, gleich wie die Menschen zum Gehen haben, damit der junge Prinz verliebt in dich wird und du ihn und eine unsterbliche Seele erhalten kannst. Dabei lachte die Hexe so laut und so widerlich, dass die Kröten und die Nattern auf die Erde fielen, wo sie sich wälzten. Du kommst gerade zur rechten Zeit, sagte die Hexe, morgen, wenn die Sonne aufgeht, hätte ich dir erst wieder nach Ablauf eines Jahres helfen können. Ich werde dir einen Trank bereiten. Mit dem musst du, bevor die Sonne aufgeht, nach dem Lande schwimmen, dich dort an das Ufer setzen und ihn trinken. Dann schwindet dein Schweif und schrumpft zu dem, was die Menschen niedliche Beine nennen. Aber das tut weh, es ist, als ob ein scharfes Schwert dich durchdränge. Alle, die dich sehen, werden sagen, du seist das schönste Menschenkind, das sie je gesehen haben. Du behältst deinen schwebenden Gang, keine Tänzerin kann schweben wie du, als ob dein Blut fließen müsste. Willst du dies alles erleiden, so helfe ich dir. Ja, sagte die kleine Meerjungfrau mit bebender Stimme und gedachte des Prinzen und der unsterblichen Seele. Aber bedenke, sagte die Hexe, hast du erst einmal menschliche Gestalt bekommen, so kannst du nie wieder eine Meerjungfrau werden. Du kannst nie wieder durch das Wasser zu deinen Schwestern und nicht, so dass er für dich Vater und Mutter vergisst, an dir mit Leib und Seele hängt und den Prediger eure Hände ineinander legen lässt, dass ihr Mann und Frau werdet, so bekommst du keine unsterbliche Seele. Am ersten Morgen, nachdem er mit einer anderen verheiratet ist, da wird dein Herz brechen und du wirst zu Schaum auf dem Wasser. Ich will es, sagte die kleine Meerjungfrau und ward bleich wieder tot. Aber du musst mich auch bezahlen, sagte die Hexe, und es ist nicht wenig, was ich verlange. Du hast die schönste Stimme von allen hier auf dem Grunde des Meeres. Damit glaubst du wohl, ihn bezaubern zu können. Aber diese Stimme musst du mir geben. Das Beste, was du besitzt, will ich für meinen köstlichen Trank haben. Mein Eigenblut muss ich dir ja darin geben, damit der Trank scharf werde wie ein zweischneidig Schwert. Aber wenn du meine Stimme nimmst, sagte die kleine Meerjungfrau, was bleibt mir dann übrig? Deine schöne Gestalt, sagte die Hexe, dein schwebender Gang und deine sprechenden Augen, damit kannst du schon ein Menschenherz betören. Nun, hast du den Mut verloren? Strecke deine kleine Zunge hervor, dann schneide ich sie ab als Bezahlung und du erhältst den kräftigen Trank. Es geschehe, sagte die kleine Meerjungfrau und die Hexe setzte ihren Kessel auf, um den Zaubertrank zu kochen. Reinlichkeit ist eine gute Sache, sagte sie und scheuerte den Kessel mit den Schlangen, die sie zu einem Knoten band, nun ritzte sie sich selbst in die Brust und ließ ihr schwarzes Blut hineintröpfeln. Der Dampf bildete die sonderbarsten Gestalten, sodass einem Angst werden musste. Jeden Augenblick warf die alte Hexe neue Sachen in den Kessel und als es recht kochte, klang es als ob ein Krokodil weinte. Zuletzt war der Trank fertig, er sah aus wie das klarste Wasser. Da hast du weder singen noch sprechen konnte. Sollten die Polypen nach dir greifen, wenn du durch meinen Wald zurückkehrst, sagte die Hexe, so spritze nur einen einzigen Tropfen dieses Getränks auf sie, davon zerspringen ihre Arme und Finger in tausend Stücke. Aber das brauchte die kleine Meerjungfrau nicht zu tun. Die Polypen zogen sich erschrocken von ihr zurück, als sie den glänzenden Trank erblickten, der in ihrer Hand leuchtete, als sei es ein funkelnder Stern. So kam sie schnell durch den Wald, das Moor und den brausenden Mahlstrom. Sie konnte ihres Vaters Schloss sehen, die lodernden Fackeln in dem großen Tanzsaal waren erloschen, sie schliefen sicher alle, sie wagte nicht, sie aufzusuchen, da sie stumm war und sie auf immer verlassen wollte. nahm von jedem Blumenbeet ihrer Schwestern eine Blume, warf tausend Kusshände dem Schloss zu und stieg durch die dunkelblaue See hinauf. Die Sonne war noch nicht aufgegangen, als sie das Prinzenschloss erblickte und die prächtige Marmortreppe hinanstieg. Der Mond schien wundervoll, die kleine Meerjungfrau trank den brennenden scharfen Trank und es war, als ginge ein zweischneidig Schwert durch ihren feinen Körper. Sie fiel in Ohnmacht und lag da wie tot. Als die Sonne über die See schien, erwachte sie und fühlte einen schneidenden Schmerz. Aber vor ihr stand der schöne junge Prinz und heftete seine kohlschwarzen Augen auf sie, so dass sie die ihrigen niederschlug. Da sah sie, dass ihr Fischschwanz fort war und dass sie die niedlichsten kleinen weißen Beine hatte, die nur ein Mädchen haben kann. Aber sie war ganz nackt, deshalb hüllte sie sich in ihr großes langes Haar ein. Der Prinz fragte, wer sie sei und wie sie hierher gekommen wäre. Und sie sah ihn milde und doch so traurig an mit ihren dunkelblauen Augen, sprechen konnte sie ja nicht. Dann nahm er sie bei der Hand und führte sie in das Schloss. Bei jedem Schritt, den sie tat, war ihr, wie die Hexe vorausgesagt hatte, als träte sie auf scharfe Messer, aber das ertrug sie gern, an des Prinzen Hand ging sie so leicht wie eine Luftblase und er so wie alle wunderten sich über ihren lieblichen schwebenden Gang. Köstliche Kleider von Seide und Musselin Singen noch Sprechen. Schöne Sklavinnen in Seide und Gold gekleidet kamen und sangen vor dem Prinzen und seinen königlichen Eltern. Eine sang schöner als alle die anderen und der Prinz klatschte in die Hände und lächelte. Da wurde die kleine Meerjungfrau betrübt. Sie wusste, dass sie selbst weit schöner gesungen hatte. Oh, dachte sie, er sollte nur wissen, dass ich, um bei ihm zu sein, meine Stimme für alle Ewigkeit dahin gegeben habe. Nun tanzten die Sklavinnen niedliche schwebende Tänze zur herrlichsten Musik. Da erhob die kleine Meerjungfrau ihre schönen weißen Arme, stellte sich auf die Zehenspitzen und schwebte tanzend über den Fußboden hin, wie noch keine getanzt hatte. Bei jeder Bewegung wurde ihre Schönheit noch sichtbarer und ihre Augen sprachen tiefer entzückt, besonders der Prinz, der sie sein kleines Findelkind nannte, und sie tanzte immerfort, während es ihr jedes Mal, wenn ihr Fuß die Erde berührte, war, als ob sie auf scharfe Messer trete. Der Prinz sagte, dass sie immer bei ihm sein sollte, und sie erhielt die Erlaubnis, vor seiner Tür auf einem Samtkissen zu schlafen. Er ließ ihr eine Männertracht machen, damit sie ihn zu Pferde begleiten könne. Sie ritten durch die duftenden Wälder, wo die grünen Zweige ihre Schultern berührten und die kleinen Vögel sangen. Sie kletterte mit dem Prinzen auf die hohen Berge hinauf, und obgleich ihre zarten Füße bluteten, sodass die anderen es sehen konnten, lachte sie darüber und folgte ihm, bis sie die Wolken unter sich segeln sahen. Zu und es kühlte ihre brennenden Füße, wenn sie im kalten Seewasser stand, und sie gedachte derer dort unten in der Tiefe. Einmal kamen nachts ihre Schwestern Arm in Arm, sie sangen so traurig, indem sie über dem Wasser schwammen, und sie winkte ihnen, und sie erkannten sie und erzählten, wie sie sie allesamt betrübt habe. Darauf besuchten sie sie jede Nacht, und einmal erblickte sie nicht über der Meeresfläche gewesen war, und den Meerkönig mit seiner Krone auf dem Haupte. Sie streckten die Hände nach ihr aus, wagten sich aber nicht so nah ans Land wie die Schwestern. Tag für Tag wurde sie dem Prinzen lieber, er hatte sie so lieb, wie man nur ein gutes liebes Kind lieben kann, aber sie zur Königin zu machen, kam ihm nicht in den Sinn und seine Frau musste sie doch werden, sonst erhielt sie keine unsterbliche Seele und musste an seinem Hochzeitsmorgen zum Schaum auf dem Meer werden. Liebst du mich nicht am meisten von ihnen allen, schienen der kleinen Meerjungfrau Augen zu sagen, wenn er sie in seine Arme nahm und ihre schöne Stirn küsste. Ja, du bist mir die Liebste, sagte der Prinz, denn du hast das beste Herz von allen, du bist mir am meisten zugetan und du gleichst einem jungen Mädchen, das ich einmal sah, aber sicher nie wieder finde. Ich war auf einem Schiffe, das strandete, die Wellen warfen mich bei einem heiligen Tempel ans Land, wo mehrere junge Mädchen den Dienst verrichteten. Die Jüngste dort fand mich am Ufer und rettete mein glichst ihr, du verdrängst fast ihr Bild aus meiner Seele. Sie gehört dem heiligen Tempel an und deshalb hat mein gutes Glück dich mir gesendet. Nie wollen wir uns trennen. Ach, er weiß nicht, dass ich sein Leben gerettet habe, dachte die kleine Meerjungfrau. Ich trug ihn über das Meer zum Walde hin, wo der Tempel steht. Ich saß hinter dem Schaume und sah, ob keine Menschen kommen würden. Ich sah das hübsche Mädchen, das er mehr liebt als mich. Und die Meerjungfrau seufzte, weinen konnte sie nicht. Das Mädchen gehört dem heiligen Tempel an, hat er gesagt, sie kommt nie in die Welt hinaus, sie begegnen sich nicht mehr. Ich bin bei ihm, sehe ihn jeden Tag, ich will ihn pflegen, ihn lieben, ihm mein Leben opfern. Aber nun sollte der Prinz heiraten und des Nachbarkönigs schöne Tochter haben, erzählte man. Deswegen rüstete er ein so prächtiges Schiff aus. Der Prinz reist, um des Nachbarkönigs Länder zu besichtigen, so hieß es, aber in Wahrheit geschieht es, um des Nachbarkönigs Tochter zu sehen, ein großes Gefolge soll ihn begleiten. Die kleine Meerjungfrau schüttelte das Haupt und lächelte. Sie kannte des Prinzen Gedanken weit besser als die anderen. Ich muss reisen, hatte er zu ihr gesagt, ich muss die schöne Prinzessin sehen, meine Eltern verlangen es, aber sie wollen mich nicht zwingen, sie als meine Braut heim zu führen. Ich kann sie nicht lieben, sie gleicht nicht dem schönen Mädchen im Tempel, der du ähnlich bist. Sollte ich einst eine Braut wählen, so würdest du es eher sein, mein stummes Findelkind mit den sprechenden Augen. Und er küßte sie auf ihren roten Mund, spielte mit ihrem langen Haar und legte sein Haupt an ihr Herz, so dass es von Menschenglück und einer unsterblichen Seele träumte. Du fürchtest doch das Meer nicht, mein stummes Kind, und er erzählte ihr vom Sturm und von der Windstille, von seltsamen Fischen in der Tiefe und was der Taucher dort gesehen und sie lächelte bei seinen Erzählungen, sie wußte es ja besser. In der mondhelle Nacht, wenn sie alle bis auf den Steuermann, der am Ruder stand, schliefen, saß sie an der Reling des Schiffes und starrte durch das klare Wasser hinunter und sie glaubte ihres Vaters Schloss zu erblicken. Hoch oben stand die alte Großmutter mit der Silberkrone auf dem Haupte und starrte durch die reißenden Ströme zu des Schiffes Kiel empor. Da kamen ihre Schwestern über das Wasser und starrten sie traurig an und drangen ihre weißen Hände. Sie winkte ihnen zu, lächelte und wollte erzählen, dass es ihr unter, sodass er glaubte, das Weiße, was er gesehen, sei nur Schaum gewesen. Am nächsten Morgen segelte das Schiff in den Hafen von des Nachbarkönigs prächtiger Stadt. Alle Kirchenglocken läuteten und von den hohen Türmen wurden die Posaunen geblasen, während die Soldaten mit fliegenden Fahnen und blitzenden Bayonetten in Reih und Glied standen. Jeder Tag brachte ein neues Fest. Bälle und Gesellschaften folgten einander, aber die Prinzessin war noch nicht da. Sie werde weit davon entfernt in einem Tempel erzogen, sagten sie, dort lerne sie alle königlichen Tugenden. Endlich traf sie ein. Die kleine Meerjungfrau war begierig, ihre Schönheit zu sehen, und sie musste gestehen, dass sie eine lieblichere Erscheinung noch nie gesehen habe. Die Haut war so fein schwarzblaue treue Augen. Du bist es, sagte der Prinz, du, die mich gerettet hat, als ich einer Leiche gleich an der Küste lag, und er drückte seine errötende Braut in seine Arme. Oh, ich bin überglücklich, sagte er zur kleinen Meerjungfrau, das Beste, was ich nie zu hoffen wagte, ist mir in Erfüllung gegangen. Du wirst dich über mein Glück freuen, er schon vor, als führte sie ihr Herz brechen. Sein Hochzeitsmorgen sollte ihr ja den Tod geben und sie in Schaum auf die Meere verwandeln. Alle Kirchenglocken läuteten, die Herolde ritten durch die Straßen und verkündeten die Verlobung. Auf allen Altären brannten duftendes Öl in köstlichen Silberlampen. Die Priester schwangen die Weihrauchfässer und Braut und Bräutigam reichten einander die Hand und erhielten den Segen des Bischofs. Die kleine Meerjungfrau stand in Seide und Gold und hielt die Schleppe der Braut, aber ihre Ohren hörten die festliche Musik nicht, ihr Auge sah die heilige Handlung nicht, sie gedachte ihrer Todesnacht und all dessen, was sie in dieser Welt verloren hatte. Noch am selben Abend gingen Braut mitten auf dem Schiffe war ein köstliches Zelt von Gold und Purpur errichtet, da sollte das Brautpaar in der stillen kühlen Nacht schlafen. Der Wind schwellte die Segel und das Schiff glitt leicht und ohne große Bewegung dahin über die klare See. Als es dunkelte wurden bunte Lampen angezündet und die Seeleute tanzten lustige Tänze auf dem Verdeck. Die kleine Meerjungfrau musste ihres ersten Auftauchens aus dem Meer gedenken, wo sie dieselbe Pracht und Freude erblickt hatte, und sie drehte sich mit im Tanze, schwebte wie die Schwalbe schwebt, wenn sie verfolgt wird, und alle jubelten ihr Bewunderung zu. Nie hatte sie so herrlich getanzt. Es schnitt wie scharfe Messer in die zarten Füße, aber sie fühlte es ihn erblickte, für den sie ihre Familie und ihre Heimat verlassen, ihre schöne Stimme dahin gegeben und täglich unendliche Qualen ertragen hatte, ohne dass ihm eine Ahnung davon aufgegangen war. Es war die letzte Nacht, in der sie dieselbe Luft mit ihm einatmete, das tiefe Meer und den sternenklaren Himmel erblickte, eine ewige Nacht, ohne Gedanken und Traum harte ihrer, die keine Seele hatte und nimmer eine Seele gewinnen konnte. Alles war Freude und Heiterkeit auf dem Schiffe bis weit über Mitternacht hinaus. Sie lachte und tanzte mit Todesgedanken im Herzen. Der Prinz küßte seine schöne Braut und sie spielte mit seinem schwarzen Haar und Arm in Arm gingen sie in das prächtige Zelt zu ruhen. Es wurde still auf dem Schiff, nur der Steuermann stand am Ruder. Die kleine Meerjungfrau legte ihre weißen Arme auf die Reling und blickte gegen Osten nach der Morgenröte. Der erste Sonnenstrahl wusste sie, würde sie töten. Da sah sie ihre Schwestern aus dem Meere aufsteigen. Sie waren bleich wie sie. Ihre langen schönen Haare wehten nicht mehr im Winde. Sie waren abgeschnitten. Wir haben sie Messer gegeben. Hier ist es. Sie wie scharf es ist. Bevor die Sonne aufgeht, musst du es in das Herz des Prinzen stoßen. Und wenn dann sein warmes Blut auf deine Füße spritzt, so wachsen sie in einen Fisch Schwanz zusammen und du wirst wieder eine Meerjungfrau. Kannst du uns hinabsteigen und lebst deine 300 Jahre, bevor du der tote salzige Meer Schaum wirst, beeil dich, er muss sterben, oder du, bevor die Sonne aufgeht. Unsere alte Großmutter trauert so, dass ihr weißes Haar ausgefallen ist, so wie das Unzriege unter der Schere der Hexe fiel. Töte den Prinzen und komm zurück, beeil dich, siehst du den roten Streifen am Himmel, in wenigen Minuten steigt die Sonne auf und du musst sterben und sie stießen einen tiefen Seufzer aus und versanken in den Wogen. Die kleine Meerjungfrau zog den Purpur-Teppich vom Zelte fort und sie sah die schöne Braut an des Prinzenbruchs schlafen und sie bog sich nieder, küßte ihn auf seine schöne Stirn, blickte zum Himmel auf, wo die Morgenröte mehr und mehr leuchtete, betrachtete das scharfe Messer und heftete die Augen wieder auf den Prinzen, der im Traum seine Braut beim Namen nannte. Nur sie war in seinen Gedanken und das Messer zitterte in der Meerjungfrau Hand. Doch da warf sie es weit hinaus in die Wogen. Die glänzten rot, wo es hinfiel, sah es aus, als keimten Blutstropfen aus dem Wasser. Noch einmal sah sie mit halb gebrochenem Blick löste. Nun stieg die Sonne aus dem Meer. Die Strahlen fielen so mild und warm auf den kalten Meeresschaum und die kleine Meerjungfrau führte nichts vom Tode. Sie sah die klare Sonne und oben über ihr schwebten hunderte von schönen durchsichtigen Wesen. Sie konnte durch sie hindurch des Schiffes weiße Segel und des Himmels rote Wolken sehen. Die Sprache dieser Wesen war melodisch, aber so vergeistigt, dass kein menschliches Ohr sie vernehmen konnte. Ohne Flügel schwebten sie durch die Luft, getragen von ihrer eigenen Leichtigkeit. Die kleine Meerjungfrau fühlte, dass sie wie diese einen Körper hatte, der sich mehr und mehr aus dem Schaum erhob. Wo bin ich? fragte sie und ihre Stimme klang wie die der anderen Wesen. Bei den Meerjungfrau hat keine unsterbliche Seele, kann sie nie erhalten, wenn sie nicht eines Menschen Liebe gewinnt. Von einer fremden Macht hängt ihr ewiges Dasein ab. Die Töchter der Luft haben auch keine ewige Seele, aber sie können durch gute Taten sich selbst eine schaffen. Wir fliegen in die warmen Länder, wo die schwüle Pestluft die Menschen tötet. Dort bringen wir Kühlung. Wir breiten durch die Luft den Duft der Blumen aus und senden Erquickung und Heilung. Wenn wir 300 Jahre lang bestrebt waren, das Gute, was wir vermögen zu tun, so erhalten wir eine unsterbliche Seele und nehmen teil am Glück der Menschen. Du, arme kleine Meerjungfrau, hast mit ganzem Herzen nach demselben wie wir gestrebt. Du hast gelitten und geduldet dich zur Welt der Luftgeister erhoben. Nun kannst du dir selbst durch gute Werke eine unsterbliche Seele verschaffen. Die kleine Meerjungfrau hob ihren Blick zu Gottes Sonne. Zum ersten Mal fühlte sie Tränen in ihren Augen. Auf dem Schiff war wieder Lärm und Leben. Sie sah den Prinzen mit seiner schönen Braut nach ihr suchen. Wie mütig starrten sie in unsichtbar küßte sie die Stirn der Braut, lächelte ihn an und stieg mit den übrigen Kindern der Luft auf die rosenrote Wolke hinauf, die den Äther durchschiffte. Nach dreihundert Jahren schweben wir so hinein in das Reich Gottes. Wir können auch noch früher dahin gelangen, flüsterte eine Tochter der Luft. Unsichtbar schweben wir in die Häuser der Menschen, wo Kinder sind und für jeden Tag, an dem wir ein Kind finden, das seinen Eltern Freude macht und deren Liebe verdient, verkürzt Gott unsere Prüfungszeit. Das Kind weiß nicht, wann wir durch die Stube fliegen und müssen wir aus Freude über das Kind lächeln, so wird von den 300 ein Jahr abgerechnet. Aber finden wir ein böses Kind, so müssen wir Tränen der Trauer vergießen und jede Träne verlängert unsere Prüfungszeit um einen Tag.